„I bin eigentlich gar net in der Folge. Hat irgendwer meinen Agenten gesehen?“ Mein Opa war eh schon a bissl deppert im Schädel. Aber jetzt hat er wegen em Pegasus a kei Soul mehr. I muss em echt retten. Aber erst sollt i mal außerfinden, wie i da wieder owikomm. Hallo? Irgendwer da? Scheiße. Noch a Video. Ob der Pegasus mei Soul owi jodert. Alles klar, großer Bruder. Das ist mei Schwester, da schau her. Die Ärzte haben die Zeit damit verschwendet, herauszufinden, warum meine Stimme so hoch eingestellt ist. Dabei haben sie meine Augenprobleme ignoriert. Und jetzt werd ich blind. Na ja. Wir sehen uns. Oder nicht. I schätz, mei Soul is net gut genug für den Pegasus. Ich hab mich dazu entschieden, dass ich die Falle, ich mein, die Einladung vom Pegasus aufnehm und auf sei Privatinsel fahr, wo ich ihm schutzlos ausgeliefert bin. Echt schad, dass reiche Säck irgendwie überm Gesetz stehen. Sonst hätt ma einfach die Kiewer anrufen können. Geld hut halt das Schlimmste aus em Menschen außer. So wie der Spruch das beschreibt. Geld ist die Wurzel allem. Ja, schau. Das Turnier hat a Preisgeld von 3 Millionen Euro. Königreich der Duellanten, ich bin unterwegs. Hey Joey, kannst dich dran erinnern, wie wir Freund worden sind? Fix. Gebt's mir mein Millennium Puzzle zurück, ihr Gschissenen. Wir mobben die. Na, Joey, eigentlich hab ich den Teil danach gemeint. Ah ja, pfui, ich weiß schon wieder. Ich hab's ernst gemeint. Gebt's es zurück. Es ist net witzig. Ah ja, gute Zeit. Na, du Koffer, ich hab das gemeint, wo ich euch von dem an Schläger beschützt hab. Na, das weiß ich nimmer. Aber ich war voll heldenhaft und so. Aber weißt noch, wie der Tristan und mit Millennium Puzzle geflirtet haben? Warum sind wir noch einmal Freund? Duellanten, Obacht! Meine Hoor sagen mir, ihr sollt's an Bord gehen. Jeder, dessen Hoor net verrückt genug sind, darf net mit ins Königreich der Duellanten. Hey, meine Hoor sind aber blond und voll voluminös. Sorry, aber damit das zählt, müssen deine Hoor zweimal so groß sein wie dein Schädel. Er gehört zu mir. Alter, deine Hoor sind so arg nur für zwei Leut. Alles klar, er darf mit. Dankeschön, Yugi. Alter, meine Hoor sind aber echt verrückt. Was ist dein Geheimnis? L'Oreal. Weil ich's mir wert bin. Is unsern Eltern eigentlich wurscht, dass ma weg sind? Ist das ein Kartendeck in deiner Hosen? Oder freust dich einfach nur, mich zu sehen? Gibt der Yugi a paar große Depf, die reden können. Ich heiß Mai Valentine. Dein Schmäh war net wirklich diskret, aber an mir gibt's eh nix Unauffälliges. Ich zerquetsch die, wenn wir die Insel erreichen. Mit deine Depf, oder? Hey, ist das net der Bakura? Bakura? Der unwichtige Statist von der Schul? Was macht der da? Ja, wär en Scherz. Er is kein Hauptcharakter, also. Wow. Komm zu Rex. Was haltest davon, Rex? Wenn ich ein Duell gewinn, gehört mir dein Zimmer. Aber wenn du gewinnst, kriegst du eine Pussy. Geil, da bin ich ja keine Jungfrau mehr oder so. Yugi, ich tät gern einmal deine Karten sehen. Naja, du bist fix bäs. Aber warum sollt ich dich net trauen? Sag Baba zu deiner Exodia. Verdammt, hey, wie hätt ich das kommen sehen sollen? Ich hol's da zurück. Wo ist das? Leben für Karten riskieren. Hey, nehmt euch ein Zimmer. Schleich di, Wappler. Hab ich die grad abgeschleppt? Ma, hey, ich hab net einmal deine Karten retten können. Wie soll ich da meine Schwester vor ihrer Erblindung retten? Deine Schwester? Wieso hast du sie noch nie erwähnt? Meine Eltern haben sie vor langer Zeit scheiden lassen, weil ich versucht hab, meiner Schwester das Autofahren beizubringen. Joey, halt das Auto auf! Zieh an der Handbremsen, du blöde Funzen! Wenn sie blind wird, hab ich eventuell Chancen bei ihr. Ah, Joey, das schaffen wir schon. Du für deine Schwester und ich für meinen Opa. Warum bin ich eigentlich mitgekommen? Weil wir Hauptcharaktere sind, der. Deshalb.